Guten Tag, meine Freunde. Ich vorbereite heute einen Salat, eine richtig knackige Salat. Ja, und was brauche ich? Also da habe ich alles hier und langsam live zeige, was brauche ich. Also was von Zutaten und was brauchen wir. Dann zeige ich es dann nebenbei. Ja, okay. Ganz Anfang habe ich jetzt die Eisbergsalat hier genommen. So ein Viertel von Kopf. Also die habe ich jetzt kleiner geschnitten und vorwaschen. Also. Dann habe ich jetzt hier, da muss ich nebenbei alles der Kürzung machen. Ja. So. Machen wir jetzt hier. Ja, was? So. Dann legen Sie jetzt alles eine Platte, also die Runde oder Oval, oder wenn Sie eine Schüssel sofort vorbereiten, dann nehmen Sie eine Schüssel und dann kann Sie es da rein. Also legen alles da und dann nachher Mischung oder erstmal eine Platte und dann sieht er gut aus. Dann nehme ich jetzt die Paprika. Also eine Viertel so von 3 Sorten. Also sagen wir jetzt 3 Sorte habe ich 3 Viertel. So, also ja. Und wenn Sie jetzt mehrere Personen haben, dann kann Sie jetzt ein bisschen mehr nehmen. So, sagen wir so. Dann habe ich jetzt hier, die brauche ich nicht. Da kann ich in der Seite und die mache ich sauber. Ja, so. Da kann ich jetzt, die habe ich jetzt vorgewaschen und habe ich sauber gemacht, waschen. Kann sie jetzt so streifen, schneiden. So. Ja, dieses kann sie jetzt in der Seite tun. So, die kann sie jetzt hier eine Ecke, sagen wir jetzt, also die alle 3 durchmischen, richtig so, also gehen sie jetzt bis Mitte so ungefähr, ja, so, okay. Dann habe ich die Tomaten, die ganz Cherry-Tomaten, also die ganz kleine. Nehmen Sie jetzt die kleine, so. Also kann sie jetzt eine Tomate so ein Viertel machen, so, ne? Ja, so, also 4 Stücke von einem Tomaten. Also besser, also so schneiden und ganz, also diese Naht muss er jetzt hier, diese Naht muss er jetzt die achten, also dann ist er die Tomaten, ist er heile, der ist, verliert er nicht seine Inhalt, so, ja, dann schneiden Sie alles, dann legen Sie jetzt dieses Tomaten, also in diese Ecke, ja, so.
Ja. Ja, dann nehmen Sie jetzt eine Gurken, dann schneiden Sie jetzt die Gurken so 3, 4 Stück so die halbieren und dann wieder so, sagen wir eine Gurken so 6 Stücke machen. So, die kleinen, ja. Die nehmen Sie jetzt, nehmen die Tomaten, so. Ja. So. Ja, kann Sie jetzt, wenn die jetzt mehrere Personen haben, dann machen Sie jetzt ein bisschen mehr Zutaten, da ist ja kein Problem. Also, so. Und dann habe ich jetzt hier die Gurken. So, ich habe jetzt hier eine Mango. Ja. Dann nehmen Sie jetzt so, also die Messer, also so ungefähr nicht in eine halbe, sondern so Viertelart. Das ist jetzt alles Fleisch hier, ne? Und das ist ja hier ist Kern drin, ja? Dann machen Sie jetzt hier einmal, 2, 3, so Würfel, da kann Sie jetzt schneiden, so, ja? Die machen Sie jetzt hier einen Teller nehmen. So, habe ich einen Teller hier. Dann versuche ich jetzt hier, also die innere Seite unten und die Schale muss ja oben. Und dann, also versuche ich, also weil der ist ein bisschen reif, also kann sein, also der so, ja, dann kann sie jetzt hier so, dann ist der Würfel, also die Gans, ja, da ist ja die Schale, die muss er wegschmeißen, also diese Schale kann sie benutzen jetzt, also diese Fleisch meine ich, so die Mango-Fleisch, ja, ist, ja, da sieht der gut aus. Also wenn der bisschen so nicht, aber da ist er richtig reif. Also, aber trotzdem, der war gut. Also ist nicht schlecht. Also hat er gut geschnitten. So. So sind die. Ja. Das ist sehr prima. Also sehr gut, sehr so. Ja, wenn Sie wollen, kann sie die Hälfte drüber, aber so erstmal reicht das. So, ich habe jetzt Mais hier. Kann sie jetzt von da, aber das sieht nicht aus, weil der Gelb so gelb ist. Aber mal gucken. So. Ja, dann ist egal. So, das Mais da drüber. Ja, das
eigentlich nicht so gut entscheiden, weil die Gelb zu gelb ist. Ja, aber ist, mal gucken, vielleicht irgendwas ändern. So, da habe ich jetzt hier ein paar Oliven. Das ist ganz, ganz wichtig. Das Oliven ist ganz gesund. Ja, eine Seite hier. Nicht so viel, also jeder mag nicht. Also ist sehr gut. Ich esse gerne. So. So, dann habe ich jetzt hier Thunfisch. So, dann gebe ich jetzt hier ein bisschen Thunfisch. Ja, also Thunfisch ist sehr gut. Also schmeckt der so für Salat herrlich. Ja, so. So. Normal. So, Thunfisch. Ja. So, dann habe ich jetzt hier Mozzarella. Ja, dann habe ich ein bisschen, also ein paar Sachen da rein tun hier. So. Ja. So. Sieht ja gut aus. Da oben habe ich ein bisschen Käse, geriebene Käse habe ich reingetan. Ja. Da sieht er so aus. Ja. Also praktisch kann sie auf ihre Gäste sehen lassen. Also sehr gut. Ja, ich mache jetzt Öl und Essig dazu bereit. Das zeige ich dir auch live. Bis 200. So. 200 Milliliter habe ich jetzt Olivenöl reingetan. Dann habe ich bisschen Dill. Ja, so Dill reingetan. So ein Teelöffel. Ja. Dann habe ich hier weiße Pfeffer. So circa halbe Teelöffel. So. Ja. So, dann habe ich jetzt Majoran. So ungefähr so halbe Teelöffel. Ja. So. Bisschen Petersilie. Halbe Teelöffel so. So ist genug. So, dann da. So eine Zitrone. Ja, Saft. Richtig pressen.
So, die kann sie jetzt auch da rein tun. Ja. Ja. So, dann machen Sie jetzt zu und richtig kräftig schlagen. Ja. So, die kann sie jetzt auf also den Salat benutzen. So, dann wünsche ich guten Appetit. Ist alles, Öl und Essig ist ja fertig, Salat ist ja fertig. Dann wünsche ich guten Appetit. Wenn Sie meine Sender gefällt, kostenlos kann Sie abonnieren, weiterteilen mit Ihren Freunden und wenn Sie Comment schreiben, dann schreiben Sie bitte gerne, antworte ich gerne. Auf Wiederhören und guten Appetit wünsche ich nochmal. Dankeschön.